Ah, das gute alte Cottage. Es kommt mir vor wie gestern, dass mich mein Dad nach dem ersten Jahr hier abgeholt hat. Er hat gesagt, jetzt bist du ein Mann. Und heute werde ich das auch zu meinem Sohn sagen. Dreh dich um. Um drin? Ja. Wo ist denn mein Großer? Oh nein. Hey! Raus hier, Dad! Wir sind ein wenig früh dran, würdest du... Oh mein Gott, nein! Hi, Daddy. Daddy? Ich bin Jims Vater und das muss ihre Tochter sein. Leider kenne ich ihren Namen nicht, aber ich hoffe, mein Sohn weiß ihn. Sie hatten sich ewige Freundschaft geschworen. Achtung! Stüffler kommt, Baby! Ein Jahr waren sie getrennt. Ah, wie ist dir entwischt was, mein Sohn? Ihr zwei wart wirklich ein hübsches Paar im Internet. Darüber wurde auch beim Elternabend gesprochen. Und heute werden sie merken, dass man manchmal zurückblicken muss, um voranzukommen. Die Dinge ändern sich. Alles ändert sich. Wenn ihr wollt, streichlich. Amber. Oh ja! Los, ihr fangt an. Was? Wenn ihr es nicht tut, machen wir es auch nicht. Genau. Ihr müsst euch küssen. Ja! Oh! Come on, be a bear in the garden. You! Universal Pictures präsentiert... Dieses eine Mal? Im Ferienlager? Das sind ja reichlich Flöten. ...eine Geschichte über Dinge, denen man treu bleibt, weil sie einem ans Herz gewachsen sind. Sie ist am Telefon. Wen, die schwerer Nadia, Nadia aus New York. Sie ist... Hallo? Hallo? Fahr nach Mitternacht nicht mehr mit der U-Bahn. Okay. Wie man sich von Dingen befreit, die einen nur behindern. Von Dingen befreit, die einen nur behindern. Trottel sein. Da hätte ich ein paar Tipps für dich. Also, ist die Richtung wichtig? Im Uhrzeigersinn oder andersrum? Eigentlich musst du nur die richtige finden, Jimbo. Dann läuft's von ganz anders. Aber eins darf man nie vergessen. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Hey! Was ist denn da drin los? Dass manches Band für immer hält. Ja, also... Ich klebe hier irgendwie fest an... ...mir selbst. Keine Bewegung! Hände hoch, aber plötzlich! Die andere Hande auf! Ich kann nicht! Sie klebt fest! Sie klebt fest! Tut mir leid. American Pie 2 Jim, das kann jedem mal passieren.